Männer interessieren uns herzlich wenig. Wir gehen ins Kloster, weil wir eine persönliche Berufung dazu haben und nicht, weil wir keinen Mann abbekommen. Doch, es macht Sinn, dass wir auf Sex verzichten. Wir verzichten auf die Ehe oder auf irgendeine menschliche Beziehung, um frei zu sein eben für Gott und für alle Menschen mit ihren Anliegen. Also für uns ist es eine Selbstverständlichkeit, das ist nicht schwer. Ja, das stimmt, Nonnen schminken sich nicht. Wir legen eher Wert darauf, natürlich rüberzukommen. Wir müssen nicht noch irgendwelche Schminke annehmen, um jemand anders darzustellen, den man eigentlich nicht ist. Nonnen haben keinen Spaß. Das stimmt nicht. Wir können auch mal einen Gaudi machen. Lustige Geschichten erzählen oder necken. Wir sind ja schließlich auch nur Menschen. Ja, ich denke schon, es gibt lesbische Nonnen. Aber das kommt bei uns nicht drauf an. Wir haben unseren eigenen Weg und da machen wir Sexualität nicht zu einem Götzen. Wir sind auch mit der realen Welt verbunden. Wir gehen auch mal hinaus zur Behördengängen oder wenn wir irgendetwas besorgen müssen. Wir lesen auch die Zeitung oder hören Nachrichten. Ich glaube kaum, dass wir so abgeschieden sind. Nonnen sind streng. Auch hier kommt es voll auf den Menschen an. Wir haben Schwestern, die sind sehr streng, die achten sehr auf das Stillschweigen und das Einhalten der Ordnung und der Pünktlichkeit. Und es gibt Schwestern, die sind total locker. Man muss ja nicht alles so ernst nehmen. Nonnen hören nur Kirchenmusik. Das stimmt nicht. Es gibt Nonnen, die haben auch gerne mal zwischendurch mal Jazz. Für die einen ist es die Familie, für die anderen das Kloster, für die nächsten die Kamera. Ich wünsche euch, dass ihr eure Freiheit, eure Kreativität und eure Berufung so lebt, dass ihr glücklich werden könnt.